Sterben und Auferstehen Du Menschenkind, sieh um dich her Und weißt du eine Lehre, die größer und die tröstlicher für uns hinieden wäre Dort, wo die Siegespalmen wehen, ist sein nur, ist kein Werden Kein Sterben und kein Auferstehen, wie hier bei uns auf Erden Doch freuen sie ewig, ewig sich, ist ewig Licht und Friede Das Leben quillt dort mildiglich aus sich und wird nicht müde Doch dieser Unterwelt ist nicht solch glorreich losgegeben Hier ist ohne Finsternis kein Licht und ohne Tod kein Leben Der Löwe liegt und feult und schwellt Dann geht vom Fresser Speise Der Same in die Erde fällt und stirbt Und keimt dann leise Und die Natur ein Spiegel ist Es wird darin vernommen Was deinem Geist du schuldig bist, soll er zum Leben kommen Willst du wahrhaftig glücklich sein, auf festem Grunde bauen Musst du den Dornenweg nicht scheuen Der Rosenbahn nicht trauen Einst war ein großer Mann bedacht, uns darin einzuweinen Und führte durch die lange Nacht das Volk zum Fest der Main Drum spare dir viel Ungemacht, du Menschenkind Und höre Und denke der Verleugnung nach Und jener großen Leere In uns ist zweierlei Natur Doch ein Gesetz für beide Es geht durch Tod und Leiden nur Der Weg zur wahren Freude Der Weg zur Walken Vielen Dank.